hallo rein freunde heute darf ich ein euch unserer weine vorstellen aus südtirol aus italien und zwar vom weingut endritzi und zwar von den winzern daniele und lisa maria endritzi deswegen auch die abkürzung für den wein dalis bianco wir haben eine wunderschöne weißweinküvie aus vier verschiedenen rebsäulen und zwar chardonnay sauvignon blanc müllertoga und nosiola der wein ist trocken ausgebaut aber er ist unglaublich frisch er ist unglaublich fruchtig also der perfekte begleiter bei euch auf der terrasse oder auf dem balkon er macht einfach spaß jetzt bei diesem wetter holt ihn bei uns im online shop oder kauft ihn direkt bei uns im fialen link ein oder nauton viel spaß damit